Das Paradoxon Neulich, in einer Sekunde, die schien wie eine Stunde. Da sah ich von Weitem das Paradoxon streiten. Und ich hörte es sagen, keiner kriegt mich getragen, keiner kriegt mich tariert und in sich platziert. Das Hirn auf Rechthaben schalten, Gefühle festgehalten, nur Glutamat, Aspartam, Mehl und Zucker im Darm. Ob Angriff, ob Flucht, Abstinenz oder Sucht, ob depressiv oder manisch, resigniert oder panisch, ob nun Fluchtmanie oder Flugphobie, Gefühle überdosiert oder wegmoderiert, Kopf voll und Bauch leer oder umgekehrt, das kenne ich alles schon, sagt das Paradoxon. Mit dem Fokus auf schlecht kriegt jeder Pessimist recht. Und mit der Verdrängung im Ranzen macht ihr dann nichts Halbes, nichts Ganzes. Nicht ganz anfassen, nicht ganz loslassen. Sich im Wege stehen, sich aber nie in die Augen sehen. Der Kühlschrank gefüllt, der Durst nie gestillt. Mutter, zu Hause verflucht, aber in der Beziehung gesucht. Dem anderen Liebe geben, aber dafür Zinsen nehmen. Der Wunschmann möge mich sehen, sich aber nie aus dem Fenster lehnen. Sich über Misstrauen beschweren, aber jede Türe absperren. Den Tod hinter den Schrank und vorm Leben Angst. Die Angst versteckt im Schoß wird dann riesengroß. Alles bloß lassen, wie es ist, aber nichts mal lassen, wie es ist. Und von Lust auf Heimat getrieben, aber nirgends geblieben. Und vom Theaterspielen müde, aber nie auf die Bühne. Und dann dreht es sich um und schreit zu mir stumm. Lernen ist ne Spirale, der Weg das Finale. Dein Planet ist geliehen und Spaß ist Medizin. Spür dein Wissen im Blut. Der Bogen heißt Mut. Nimm die Absicht in den Pfeil und begrab das Kriegsbeil. Denn zwischen Kopf und Bauch liegt sowohl als auch. Musik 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 Musik